keine Waffen mehr konserviert. Der 5er, 6er statt X. Ja, mit der Zeit ein bisschen weglaufen. Das wäre doch gut. Ja. Das ist cool, das muss ich glaube ich auch mal bestellen. Prise erstmal. Will einer eine Prise? Nee, heute Abend vielleicht. Koks? Oh ja, Oh jo! das ist leistungssteigernd ohne Ende. Ja. Aber sogar kannst du hier sogar ein Hochbau bauen und sowas. Das Ja. ist so eine, Oh, er hat aufgenommen. Ich sag cool. so Bitte rausschneiden. Das ging Ja. sonst. Geiles Buch. Ich überspreche dann das Wort Koks mit Heroin. Genau. Piep. Heroin als Untertitel. Wir ziehen uns heute Abend eine Line. eine Deadline. Von magischen Pilzen. Jetzt haben wir aber auch fast alles abgedeckt. Magic Mushrooms. Ne? Magic Mushrooms. So, wir sind hier im Sumpfgebiet. Ein Freiwilliger. Ich mach's für euch. Ich mach's, ich geh durch. Ich geh durch. Genau. Ja, die drin als erstes. Jetzt schon geglüht. Ja, wir bereiten uns hier gerade auf einen Anstieg vor. Deshalb ziehen wir schon mal unsere Jacken aus, dass wir oben nicht so durchgeschwitzt ankommen. Das Coole ist hier im Schlauch, das Wasser ist immer voll kalt, das schmeckt Ja. total gut. Aber hinten im Rucksack, der ist total warm, das schmeckt dann nicht. Ja, wenn nicht, machst du dir ein langes und musst da Nieten reinmachen, oder? Das obligatorische Wasserfiltern. In der letzten Möglichkeit, die wir vor unserer Unterkunft haben. Ein sauberer kleiner Bach. Und alle frischen ihre Wasservorräte auf mit dem Filterverfahren des Vertrauens. Katheterbeutel, hygienisch. Cooles Teil. Wow. 3 Liter. Das ist ja geil. Habe ich noch gar nicht gesehen. Nee, auch nicht. 15 Euro. Das geht. Ja, Was waren das? 3 Liter? 3 Liter, ja. Ist doch okay. Ja.
Ja, wir haben unseren Lagerplatz erreicht. Der Jörg hat hier seine Unterkunft schon aufgebaut. Sein altbekanntes Tarp. Ich habe mein Tarp da aufgebaut. Da hinten sind Tino und Frank, die beide jeweils in einer Hängematte übernachten. Auch mit Tarp gegen Regen geschützt. Der Klausi gerade am Essen. Dieses Mal der einzige mit seinem Zelt. Und hier drüben haben wir noch den Gregor. Auch wie immer mit seinem Tarp. Und Gregor, bist du zufrieden mit deinem Platz? Platz, ja. Ich habe bei uns im Stall, ich krieg kaum Hören rein. Ah. Deswegen habe ich extra dicke mitgebracht heute. Weil falls die dünn sind, da ist der Bogen. Ja, ich habe das gerade gemerkt. Ich habe es mit ein paar Stöcken versucht. Ja, ich hab hier im Stall Die ersten sind mir abgebrochen. Ja. Ah, Bettchen mache ich später. Vielleicht brauche ich mein Poncho ja noch. Wo hat denn eigentlich der... Ach, der Frank hat noch gar nichts aufgebaut. Doch, er hat sich ein Hängeregal gebaut. Praktisch. Sollte man bei Ikea auch mal anbieten. Ja, schon. Jetzt geht's ja wieder aus. Das glüht schnell weg, ne? Diese. Und man kann schließen. Ja, das glüht schon schnell weg, dieses Zeug da. Ja, jetzt ist immer verunten, das ist hoch. Warte mal. Manchmal müsste es ja nicht schnipsen leicht. Was tust du mir so als schnipsen? Hebe. Ja, dann wird er größer. Hast du noch die Klingen da? Quelle unserer See. Ja, gleich kommt die Wärme hier, das ist gut. Scheißegal. Ihr könnt ja dann sagen, der Türk hat Feuer gemacht. Ja, das Holz ist halt nass, ne? Das braucht halt ein bisschen länger. Sag, Benjamin, die Mama hat Feuer gemacht. Das geht so. Na? Ja, genau. Endlich haben wir das Feuer in Gang gekriegt mit ein bisschen Anlaufschwierigkeiten, weil das Holz so nass ist. Aber jetzt geht's schön warm. Sitzen wir noch ein bisschen am Feuer, wärmen uns und lassen den Abend ausklingen. Ne, Tino? Machen wir doch. Genau. Bei Nachrichten ist doch auch Ein bisschen chillen noch. Chillen. Aufwärmen. Moin Moin. Sonntagmorgen wie spät haben wir es jetzt? 7:45.
Ist relativ frisch. Da wird noch ein Käffchen gekocht und eine warme Mahlzeit. Feuer ist lange aus. Ey, die ist arschkalt, die Hose. Der Klausi ist noch im Zelt. Ja. Noch schnell ein bisschen was Warmes gemampft und dann geht's wieder nach Hause. Das erinnert mich so ein bisschen an den Harz. Ja, ein bisschen schon, ja. Ja. Ja, Rolf, heute haben wir im Taunus übernachtet. War schön kalt in der Nacht, bisschen neblig, der Nebel abgezogen und dann ist es ein bisschen frisch geworden. Aber schlafen habe ich recht gut. Das ist der Jörn. Der Klaus. So kann man es auch machen. Genau. Warum einfach, wenn es auch umständlich geht, gell?